Meine Damen und Herren am Gleis 9, bitte steigen Sie ein. Die Türen schließen automatisch. Vorsicht bei der Abfahrt des Zuges. Zum Ersatzzug zu IC. Zugverlegung zum Ersatzzug zum IC nach Hamburg-Altona, Start 1721, Punkt Gleis 9, und nach Geislingen-Steiger, Start 1729, Gleis 16.
Gleis. Ja, dem fehlt auch wieder Stiefel. Ja, dem fehlt auch der Stiefel. Was soll das? Wie steht? Ja, versteht. Du wusstest? Ja. Alles 20